Grüß eich, es Nasenbohrer, ich bin's widder, eier Fetz. Willkommen bei Fit mit Fetz. Wir sind wieder mittendrin in unserer Strongman-Woche und heute haben wir's auf die ganz großen Maschinen. Wir ziehen Fahrzeuge. Ich tät's zwar leider gern selber machen, aber wie immer, leichte Verletzung beim 50 Meter Kraulschwimmen in der Badewanne, hab ich beim Anschlagen eine Eierstockentzündung auf der zertrümmerten Hand gehabt. Leider kann ich heut nichts machen, aber dafür hab ich wieder meinen Kompagnon, den Zacharias. Grüß dich, servus. Servus. Ja, was haben wir, So, Zacharias, die richtige Taktik ist, das über die Schulter, ja, linke Hand drauf, rechte Hand drauf und jetzt zeig, was du kannst. Geh mal, komm, Alter. Ziehen, oder was? In die Richtung, Alter. Da dreht sich gar nichts, so weiter, Alter. Der ist schwer. So. Na klar ist er schwer. Was wiegt denn der? Hast du die Bremsen angezogen, oder? Ich glaub, wir nehmen was Leichteres. Komm, los, komm. Jawohl, Alter, komm, das ist leichter, das ist schon. Was heißt leichter? Das ist nicht leichter. Ah, Alter. Das ist viel schwerer. Haben wir was Kleines auch noch? Jetzt schon, komm, Zacharias, das schaffst du jetzt, wirst sehen. Gib alles. Lass dir mal einen, das ist ja fast so nicht mehr erst. Gibt's ja nicht. Hast du den Nagel? Ja, für die kann man sich nicht sehen. Aber jetzt letzte Chance, komm, gib alles einmal. Hau rein. Da bin ich, da bin ich. Jawohl. Ja. So, liebe Freunde, das war's für diese Woche wieder bei Fit mit Fetz. Nächste Woche sehen wir uns wieder. Also, pfiat eich. Du Zauberer, Alter.